An eng von denen Konsequenzen war auch, dat man als Premier Luc Frieden eng Person hatten, die Banke gesucht huet, he seit net an, für watten öffentlich Gelder sollen benutzt gi für ONGen, für dat denen hier Kritik und der Politik an dem Premier solle bezöllt gehen. Quasi ich bezahle net Kritik um mir. Du warst Retent am Togo, ich war Retent am Kap Vert, jeweils für Projekte zu besichern. Wir wissen also ganz genau, wie der dem Terrain ausgeseit hat. Umso mehr schlimm fand ich, was du wirklich mit den Kooperationsprojekten. Das ist wirklich immer für die schwachen Leute in der Gesellschaft angestanden. Und sie haben auch ein ganz wichtiges politisches Plädoyer zu Lützeburg gemacht. Hallo Christine. Moin Sven. Wir haben letzte Woche über die Kontrollfunktion von der Chambre geschwärzt. Wir haben ugedeiht, wir gehen heute über den anderen großen Dossier von letzter Woche schwätzen. Und das wir Caritas. Yay! Da war der Mama eine Phase abmengen, weil du wirklich immens viel zu zählen. Auf was soll man sich da mal nächstens sonst konzentrieren? Ja, also, das ist eine gute Frage. Wir wissen, dass es um innersichtliche Millionen geht, die verschwunden sind, die geklaut wurden. Wir wissen, dass Caritas Opfer gab von Betrug. Und wir wissen, dass den 100,7 eine ganz gute Arbeit gemacht hat, für die Affäre mal zu dokumentieren. Genau, exzellenter Podcast-Tipp für die noch nicht gelauscht haben. Was wir heute noch nicht wissen, ist, wie wir schlussendlich politisch damit umgehen. Am letzten Donnerstag hatten wir Rapport von der Spezialkommission an der Chambre. So gut wie man zusammen geschafft haben, für den Rapport zu schreiben, so absurd, ja, desaströs war die Chambre-Sitzung gelaufen. Erzähl mal mehr, was das genau geschieht. Wir haben sich probiert, wirklich einen unanimen Rapport zusammenzukriegen. Also verwässert gehen, dass sie keine Schuldzuweisungen gemacht haben, sie wirklich gut Propose gemacht gehen am engen, wie in der Zukunft die Situation kann verändern oder zumindest man da umgeht, wann sie da abtauchen. Schlussendlich an der Sitzung hat man eine Motion vorgelegt von der Majorität, wo ein Teil von der Rekommendationen an der Motion stungen. An die andere, die hat DP-Sprecherin Carol Hartmann gesagt, wäre ja Männer wichtig. Die komischerweise genau die Rekommendationen, die DP-Minister betreffen. Pardon, das ist zu traurig, mich lachen aber. Also essentiellement hat letzte Woche die DP-Sprecherin gesagt, dass DP-Minister Männer wichtig wären oder ähnlich ausgedrückt, sie wollen sich von der Chambre nicht so lassen. Oder sie so einfach, hier Fehler sind nicht so schlimm. Oder sie hätte keinen gemacht. Ah ja. Bon, ich will auch nicht über den politischen Fallout von der Affäre schwätzen. Wir bleiben bei... Weil es geht ja hier am Podcast auch ein bisschen darum, 100 Kulissen zu gucken, wie wir da leben. Und ich meine, du schaffst am assoziativen Sektor. Du schaffst mit Entwicklungshilfepartner. Und eine von den Konsequenzen von der Caritas war ja aber auch, dass der ganze Sektor nach einmal zusätzlich in den Druck geraten ist. Ja, effektiv. Also das erste, was ich mal gespürt habe, war von anderen Assoziationen immer, die irgendwie so, wir kriegen genauso viel Spenden, die anderen so Spenden sind massiv angefallen. Ich kann nicht mal so, dass generell an der Bevölkerung einen großen Dut entstanden ist, was mit Spenden geschieht. Ob sie sich schon ankommen, ob die richtigen Instrumente intern en place sind, für das selbst nicht geschieht. Es war größten Misstrauen da. Die haben sich natürlich an ihrer, also Schwätze vom Grundpublik, die Leute, die haben sich bestätigt gefühlt, wie gut, dass ich nicht spenden, das ist sowieso alles Gangsterei. Und haben dummer da sich eine Legitimation fand, für sich gut zu spüren, dass sie nicht machen. Andere haben das ganz kritisch hinterfragt. Und dann ist natürlich auch immer die Frage, wie geht denn dummer da als Assoziation? Ne? Also, wir haben all direkt gespürt und wir hatten noch all Angst für die politischen Konsequenzen, wenn wir gedurcht tun. Das auch von der mit der Caritas so gefangen hat, wird nur etwas, was irgendwie jeder betrifft. Und effektiv ist das Problem, dass die Zivilgesellschaft
schon ganz viel an Druck steht, auch politisch. Gern dann noch so Sache politisch benutzt gehen, für zu so dummer der Hummer Grund für ihr entweder Männer zu unterstützen, für ihren Generalverdacht zu stellen, für ihr Schneiker mehr strikt Regeln von irgendwie etwas abzudrängen. Für sich mehr anzumischen. An eng von denen Konsequenzen war auch, dass man mal als Premier Luc Frieden eng Person hatten, die Banke gesucht hat, he gesagt nicht an, für warten öffentlich Gelder sollen benutzt für ONGen, für dat denen hier Kritik und der Politik an dem Premier solle bezahlt gehen. Quasi ich bezahle ja nicht Kritik mir. Ja, das ist ein falsches Argument, was du gemacht hast, weil die Plädoyerpolitik bei der Caritas immer aus Fonds propres finanziert gehen und nicht aus den öffentlichen Geldern. Die Fonds propres waren natürlich just so, weil Caritas auch öffentlich Gelder hat, weil sonst hätte sie die Juristen prioritär an hier andere Aktivitäten gehen. Du hast ein bisschen einen falschen Debat, den der Premier du gemacht hat. Also als Konsequenz war für allem von denen, die Plädoyer Politik machen, von den Assoziationen, dass man es zur Summe gesagt haben und als Zivilgesellschaftsvertreter nach ein ja wirklich als mehr zur Summe gesagt haben, auch öffentlich mehr von der Schweizer gemacht und ein bisschen mehr Druck gemacht haben will, auch an der EU am Moment als Rechte all gekürzt gehen. Du gibt so großen Projekt von einer ganzen Reihe Gesetzer, die sollen Omnibus direktiv für die Leute, die es nicht wissen. Genau, die sollen gestimmt gehen, was desaströs Konsequenzen hat für Altakteure an der Zivilgesellschaft und dafür haben wir auch zusammen mit anderen ASBL ONGen zu Lützeburg wurde schon gegründet, was eben dafür du hast, für die Stimme von der Zivilgesellschaft zu stärken. Ja. Und muss ich so schon letzte Woche sich an der Debatte über Caritas gesagt. Caritas ist Abfrage von einem Betrug. Ja. Dass du noch eine zweite Kehr Abfrage von der Vierverurteilung, vom Generalverdacht, dafür allem du durch der Politik se Fälle gelöst wird. Ja. Musisch muss ich so ein Zivilgesellschaft das ein Kauffer gehen. Absolut nicht mehr vom Betrug bei der Caritas, mehr von allen Konsequenzen, die du noch durch Politik, durch aber auch die Leute draußen kommen, sind die natürlich sich durch ein Caritas-Affäre informiert gefehlt haben oder konfirmiert gefehlt haben. Da war es ja so, dass ich die Chance hatte, an der Unglück hatte, an der Spezialkommission zu sigieren, die nicht die Aufgabe hat, Caritas zu retten. Das kann das Parlament nicht. Die auch nicht die Aufgabe hat, Schuldzuweisungen zu machen. Das haben wir auch nicht gemacht, zumindest nicht wie penal responsabel ist. Wir wo man aber irgendwie die Hoffnung hatte, wir geben da wirklich kommen. Also wirklich abdecken, was geschieht ist. Was geschieht ist, was doch politisch geschieht ist, wen wie eine Entscheidungen geholt wird, zu welchem Moment für unsere Kontrollfunktion gerecht zu gehen. Und das war ein relativ enttäuschenden Exerzice. Erzähl mal mehr. Ich meine, du hast mich scheinst du heimkommen gesehen und dann habe ich mich aufgeregt darüber, dass man wahrscheinlich genug auf. Von wem? Von den einzelnen Akteuren. Wir haben Personen hier, wo Person A ein Evenement als A bezeichnet hat, Person B das als B gesehen hat, und Person C direkt nach als etwas ganz ähnliches gesehen hat. Und da frieden sich zum Teil ist natürlich eine Subjektivität an Erfahrungen immer dran, aber zu so in den hat das gesagt, und bei dem nächsten, den sieht das genau das Konträr. Ja, nee, so etwas gouf nie unterschrieben, und auf der anderen Seite auch natürlich schon mir so Sachen unterschrieben. Das war all da. Du stellst ihn einfach schon ein bisschen auf froh, ob ich nicht als Chamber angeschaut habe. Und das fand ich persönlich ein bisschen schwer, weil mehr wie schwer, weil wenn die Chamber angeschaut hat, geht die nächste Powerwerk, die Kontrolle, geht sich voll angeschaut. Und das ist etwas, was ich nicht akzeptieren kann. Und das habe ich auch an dem Debat gesagt. Aber wir müssen also vielleicht auch da überlegen, wie ein neues Thema ist gehen. Das Zweite, was mich einfach frustriert hat, und das passt ganz gut zur Episode von letzter Woche, ist, wie wenig Zugang zu Dokumenten man kriegt.
Und ich gehe ein oder wie wenig in dann nur über die Dokumente dürfte schwätzen. Und ich gehe ein konkret Beispiel. Durch den Reglement, durch die Verfassung, durch das Chambersreglement haben wir ja dann 3 Dokumente zu freuen. Und am Kader von der Enquete, von unserem Entretien kam raus, dass Caritas oder irgendeine Entität von der Caritas, das ist ja immer ganz kompliziert gewesen, die Banken versprochen hat, für die Präen für sie an Zukunft als Garantie zu, in die Caritas in Zukunft vom Staat zu kriegen hat. Kriegen. Das ist eine gängige Praxis, nennt die eine Session de Créance. Caritas wird eine Créance vis-à-vis vom Staat, anstatt dass der Staat der Caritas zu überweist, kann sie direkt der Bank überweisen, geht der Prä bezahlt. Das ist einfach. Du wusstest, dass die Dokumente gehen. Nun steht beim Staat ungefroht. Erstens mal hat schön zu gesehen, dass ein Akteur von der Caritas belastet war durch die Präen und nicht so alle Guten, hat ihn also Dealer von der Caritas sicher keine retten. Hashtag politische Schwach von der Regierung. Aber für allem wurde ihn an dem Dokument, das Dokument nehmen dürfen an der Zone deren an einem Zonenraum in der Obsicht von einem Whisky konsultieren. Wenigstens du das mal gesehen? Und sie dürfte gesehen, wir dürften kein Foto mehr, wir dürften Noten holen, wir zum Beispiel nicht dürften Dokumente mit an Kommission holen, wo wir darüber geschwätzt. Ja, das ist schon nicht problematisch, ne? Weil wir bei den Fakten bleiben. Ja, dann haben wir Banken vis-à-vis von uns sitzen, dann stellen wir die Banken Fragen zu den Dokumenten, die wir gesehen haben, wo wir recht hatten, sie zu gesehen. Und dann kriege ich von den Banken als einfach, wir können nicht mal die darüber schwätzen, weil das wäre ein Verstöß gegen Berufsgeheimnis. Moment, wir wissen genau, was drauf steht. Und die darf das nicht so, was drauf steht. Ja, das ist ja irgendwie gedanzt unter Das ist hohe Spleckerei und das weiß, wie wenig Interesse darauf hat, hier wirklich auf den Fang vom Dossier zu gehen. Und möchte das persönlich aber ferngekickst. Aber ich meine, das nicht so schlimm gewesen wie die Faktor, die ganze Affäre auf Zivilgesellschaft hat, ob Alldagsleben, ich meine, d'Employeen, die ihren Job verloren wurden, wenn ihn dann hören hört, feiert weitergegangen als für bei der neuen Assoziation Huthölle vom Terrain überholt zu gehen, wo ja auch ganz viel gesagt gouf an der Presse von wie Konditionen waren. Aber ich meine, du schaust am Sektor, du kennst Leute, die drauf sind, du kann ich nicht so, dass das alles so smooth gewesen wäre, wie die Regierung das durchgestaltet hat. sind natürlich Leute, die kein Problem hatten und die zufrieden waren mit dürfen, aber ganz viele andere. Und dann Schwarzmori war die ganzen Projekte, die Caritas unterstützt hat, für allem Projekte an, zum Beispiel an der Sahelzone in Afrika, die Banken, also die nicht nur auf die Suche angewiesen sind, aber die auch mit denen rechnen für die Projekte, die der Bank ja ohne Finanzment dadurch stehen. Dann die ganze Problem von also muss ich vielleicht auch so du schaffst für eine ONG, die auch an der Entwicklungshilfe zum Teil aktiv ist. Ich bin sehr Member von einer ONG, die an der Kooperation ist schon direkt ein Zug gesehen, manche Entwicklungshilfe so. Also, okay, weiß nicht, der Blaze Blacker. Ja, Kooperation. We know what we mean. Mit das so doch. Im Fall, du schaffst ja eine ONG, die an der Kooperation aktiv ist, Klimagerechtigkeit möchte. Ich arbeite an einer, ich bin sehr Member, Sekretär von einer ONG, die an der Kooperation aktiv ist, wo wir Schulen finanzieren, wo wir Infrastrukturen finanzieren. Du warst rezent am Togo, ich war rezent am Kap Vert, jeweils für Projekte zu besichern. Wir wissen also ganz genau, wie das im Terrain ausgesehen hat. Umso mehr schlimm fand ich, was du wirklich mit dem Kooperationsprojekt von der Caritas gemacht hast. Extrem schlimm für einen, wenn ihn hört, dass es nicht nur Kabel durch Fälle gelost ging, dass mir auch so richtig Stück Kinder gekümmert war, keinem sei Beier. Und dann hast nach den anderen Wolle, sie nicht nur ein Partner am globalen Süden, mir auch ganz viel Leute zu Lützeburg. Caritas hat sich wirklich immer für die schwachen Leute in der Gesellschaft angestanden. Und sie haben auch ein ganz wichtiges politisches Plädoyer zu Lützeburg gemacht, für wirklich denen Leute eine Stimme zu geben, die so
nicht wirklich für sich zu hören kriegen. Und du leist für Leute, die sozial schwach waren, nur vier gedrohen von ihren Almanach von der sozialer Gerechtigkeit. Der Sozialalmanach rausbrot, ja. Den Sozialalmanach rausbricht. Dat alles as wäsch gefall an der Todlo bis lo nach Ki wirklich überholl dat hicht net nëmmen am Ausland mir auch zu Lützeburg as enorm wichtigen Akte wäsch gefall a gerat dat fannech gëtt den ganz schlechte Beigeschmach van e wees dat genau dat ebemoll können der Regierung so hey vergisst net Daylight oder jo mesure sich super me dir vergisst aber du bei die sozial schwach war das mat denen leid war das mat denen den fehlt eng stimme da so d Vision vu Lützeburg vum Beton Glas bling bling Finanz Reichtum Space Fongen aber den Alltag von den Leuten der Leute im Existenzminimum oder an Armut wundern liewen evaluieren die get wäschfälle gelos und hat wirklich gefielt politisch aus dat ganz vollkommen dat dolo den Steherfaktor Männer aus ne also wenn du siehst politisch finde ich mich immer so ein bisschen getriggert ne? Kann schon sehen dass der Regierung der aktuelle Regierung ganz gut gepasst hat ja. Kann ich just für mich schwätze das ist ganz klar wir brauchen die Sozialstimme das absolut tun das ja so dass wenn man über Gesetze schwätzen aber mir als Deputiert über das Gesetz diskutieren als du wichtig allmähliche Stimmen zeigen und das ist vielleicht doch etwas was die meisten Leute nicht wissen wir kriegen just formell erwiesen und wenn wir die formell erwiesen kriegen du hast normalerweise keinen aus dem Sozialsektor dabei weil du sagst die erwiesen just une Chambre professionellen gefrot gin. Ja. Dat heißt, wir können Sachen machen, die ganz stark den sozialen Sektor betreffen, dat man de böse Chance kreieren an der wie vun der FEDAS. Dat ist ja woch net korrekt oder? Du fährst dem so méi wie mir als Deputéiert an Usprechpartner am Sektor hun. Dat ma gute Reso und dat schmeng ofwen da beim Cercle die ONG verbringen, dat ich op Konferenze gin, dat ich op Generalversammlungen gin einfach fir immerem zu weisen mir sind mir lauschen nicht no an wie können wir helfen. Me as net schon de Grundproblem, dass du dat von dir aus muss man an interesseiert tro sinn, weil wann du dat net privat gest als einer Motivation machen, dafür dat net de Fall. Da das so wie all Deputéierten seg egen Daten huet seg ege Sektoren huet mat de méi oder Manner intagéiert. Dat ass natürlichsche perschen Interesse an du fir doch wichtig, dat man so eng Diverschamber eng méiges Diverschamber, Wa man nëmmer verkuten an der Chamber sitzen oder nëmme Staatsbeamten, da gëtt Chamber Manner divers du fir brauch ma entrepreneur. Dat sege Speech den schëmmer ëmhalen. An och dat ass menggeneg eng Konsequenz, die ich persönlich von der Caritas-Affäre gespürt habe, einerseits wird der Sozialsektor eng wichtige Stimme verloren. Ja. Andererseits sind aber verschiedene andere gemerkt, dass es immer mehr wichtig ist, auch mit der Politik mehr zu interagieren. Das heißt, du hast schon das Gefühl, dass du andere Akteure sind, die de Wied ein bisschen gefüllt tun? So nicht de Wied, weil das ist Shift. Okay. Das ist so ein Shift, dass et lo awer och zum Deel Organisationioune ginn die lo bemmol soen Ornament muss ich vielleicht an Zukunft awer mat der Politik schwätzen. Geht net due mein Minister de Tutel ze werden, dat immer seet du Christing suen an dat klappt alles méi wann ich migräser Projekt hunn zum Beispiel oder wann Schweester der Gesetzesprojekt an der Chamber ass, da sichchen proaktiv de Kontakt mat den Deputéierten, die sech zu den Themen äußeren an der Chamber. Das sech so dat zu all Thema man designiert Sprecher von den Parteien do sind. Ja. Schon gefiel, dass es einen gewissen gerade mehr Proaktivität gibt. Du musst gucken, ob sich dabei behält, ob der doch strukturell ist oder nicht. Das heißt, an Mengem persönlichen Alltag und ich da mehr Kontakte mit ONG wie für. Das ist ja eigentlich ganz positiv. Ja, also ich fand das nicht schlimm. Ja. Kannst natürlich Zeit, die ich nicht daheim sind. Zeit, wo ich dann oversremmen zwischen Seefood, Christine, man da seht. Muss das sein? Kannst nicht auch mal das daheim verbringen? Oder Plätze, wo ich mir dann rematuellen. Ja. Also, mir war die immer begeistert, dass
die echt half Stunde vier Motherplätzen zu gehen. Ich hatte auch die Zeit mal an Chamber, wir hatten den Hering vom Jugendparlament, da hatte ich doch mal. Also das weißt du, hat lief dat mal, dann hat gesagt, dann ich hoffe wirklich, dass man ihm darüber vermitteln können, wie wichtig das ist für andere Leute anzusetzen. Ich meine schon. Und ja, ich meine, das ganz wichtig als Message für zu sagen, okay, Caritas ist lo fort, aber der Besoin von der politischen Repräsentation, von den sozialen Projekten, vom zivilgesellschaftlichen Engagement ist noch da. Andere können sie füllen, sollen sie füllen, zeigt nicht für ihr politisch, gesellschaftlich Gehör zu verschaffen. Froh d'Entrevue nun. Absolut, Deputéiert sind dafür, immer dich zu schwätzen. Genau. Auf der anderen Seite, Engagement wenn nie mehr wichtig spielen. Wir haben heute über Caritas geschwätzt. Wir haben letzte Woche über mein Engagement für Transparenz geschwätzt. Das dann die politische Seite. Kennt ihr über den Sozialdialog schwätzen, die ja dann auch am Gernen als mo gucke wie lang an wie gut. Mein das eng eine Episode. Dat gëtt dann eine Episode. Dat alles werd mengeneg gräser Theme sinn an du muss dann noch lo gucken wat du rauskennt méi App as klo. Engagéier Dich. Engagéier Dich an engem Verein, engagéier Dich an enger ONG, engagéier Dich an enger Gewerkschaft, als Patronatsvertreter, engagéier Dich an enger Partei. Me das mensch nie so wichtig gewircht wie am Moment an denen Zeite vu Polykris fir sich zu engagieren, fir d Gesellschaft do ze sinn, fir seg Werte anzustuen, fir dat Gesellschaft doch bis zurückkrit an eng noch kann zurückgehen. Ja. Das de Kern wenn man dann sollten iwwer den Sozialdialog schwätzen, dann kann ich nahtlos uknappen und dat wat haut gesot hunn. Dann haben wir dat für die nächste Episode. Vielleicht die nächste Episode mo gucke, weil die nächste Episode die werd wahrscheinlich ein bisschen Männer produziert wie dat heute Kischendech. Ja, mal gucken. Also wir hunn Molenkia Familievakanz. Ein bisschen Qualitätszeit zu 3. An dementsprechend werden wir in Deutschland kommen, wenn wir verraten wo oder auch so kann es verraten, die Leute werden nicht aber Social Media sowieso rausfallen. Die ist am Prinzip nicht. Ich bin nur ganz private Mensch. Wir gehen nach Japan, schon auch Familie da. Und wir werden dann wahrscheinlich eine Episode aus Japan abholen. Ein oder zwei, das hängt davon ab, ob wir pünktlich zurückkommen oder nicht. Und auf jeden Fall, ja, wir machen einen coolen Tour eigentlich. Tokio kann man ja. Sachen die sind so viel privat. Verroden wir dann an der Episode aus Japan. War ein paar Video von was wir dann da gemacht haben. Ich freue mich auf jeden Fall auch drauf, als ein Pavillon auf der Weltexpo zu sehen. Genau. Das ein Abstecher Mensch, den ich verroden darf. Ja, absolut. Ich meine, wenn man den Hauptgrund noch so toll gehen wir da hin. Und mir freut sich eigentlich ganz besonders beim ganz andere Pavillon oder besser gesagt um einen anderen Park. Ah ja. Und das den Disneyland den am weitsten Wäschers, das heißt, wenn ich schon da ist, da kann ich noch profitieren. Ja, ich meine, wir brauchen das nicht zwei Jämischen, dass wir große Disney-Fans sind, allen 3. Ne? Ich habe uns gefühlt, wir zwei sind mehr wie ihr habt, mehr, ja. Voilà, ich meine, so viel haben wir schon verraten. Auf alle Fall gucken wir mal, wie wir das produziert, kriegen wir Handeln und dann gehen wir so mal eine Vakanz, wo so sehen. Genau, wir werden also auch über den Sommer natürlich regelmäßig melden. Wir werden als Episode probieren abzuholen, zu releasen, vielleicht ein bisschen mehr kurzer, vielleicht ein bisschen mehr spontaner wie am Moment. Sicherlich mehr politische Aktualität, aber mehr, was wir so erlebt haben oder was wir so und Erfahrungen können mitholen. Wir freuen uns im Fall an, ich hoffe, dir lauscht das auch bei den Episoden noch. Vielmals merci. Merci. Bis nächstes Jahr. Bis nächstes Jahr. Adi. Adi.